Un dann könnt ich do eigentlich, könnt ich do, do, pass auf, en Tisch hiestellen. Ein Tisch und Stühle. Scheiße, keine Slabs mehr. Wie schaut aus mit de Slabs? Ah, der is schon fertig. Do is schnell gange. Respekt. Pass auf, ein Tisch. Wobei. Do mache mer en großen, gell? En großen Tisch. Un zwar stelle mer den. Scheiße. Das müsst mittig sei. Das is nämlich do net mittig. Oder mache mer drei. Drei Fenster. Ich hab keine Fenster mehr. Jo, alle drüben, scheiße. Alle drüben versteckt. Ja, so mit die Dramatik, ha? Un das in der Nacht. Okay, Burm. Ein Dreierfenster. Dann tun mer do das Gleiche, gell? Hilft nix. Ja, so nix. Pass auf, Regal weggert. Un das Fenster kommt so her. Ja, gut. Moment. Kurz mal beäugen. Ja, das passt schon, oder? Oben is ja keins, weil oben do kein Min is. Un do herum hab ich, was hab ich denn do? Drei Fenster. Das heißt, ich müsst eigentlich. Na, muss ich net. Das muss normalerweise net passen, oder? Na, passt schon, sag ich das. Links und rechts haben wir zwei. Mann, das muss ja symmetrisch bleiben. Sonst krieg ich en Anfall. Was soll das sein? Ich brauch en Tisch. Oder wart einmal. Dann mal en Tisch do her. Geht das? Oder, pass auf. Oder do her. Geht das? Da kommt man dann aus der Küche raus, hä? Und ist im Esszimmer, mehr oder weniger. Wie schaut denn aus mit Stühle? Ein Stone Chair. Geil. Nehmen wir den. Der schaut ein bissel schöner aus. Und den stellen wir do her, seht das? Langen viere oder mach ich achte? Wobei achte is ein bissel zu viel. Machen wir so, oder? Pass auf, da hinten. Machen wir sowas. Wie schaut denn aus mit der Blemi, ha? Blumen. Ja, pass auf. Wo sagt mein Lager? Nein, Schwein, geh weg. Ich mag die nicht. Blumen. Weeds. Was hau ich da rein? Das sind die Eckerten, oder? Ich mein, das in der Wohnung. Schaut doch scheiße aus, oder? Ja, aber so nicht. Cactus Flower. Vorsicht, die Nachbarn san do. Ich sag's ja. Die gemeinen Nachbarn, noch einer. Ungeziefer. Ja, do is er, der Herr Nachbar. Reiß di bloß zusammen, gell? Sonst wird dir der Scheitel gezogen. Wie schaut denn aus? Ja gut. Bissel mickrig, gell? Aber es geht schon. Erst einmal. Ach, meine Bladel. Scheiße. Mei Bladelkisten. Die hab ich ganz vergessen. Scheiße, was tu ich jetzt? Das heißt, pass auf. Was ein Ding, was weggeit. Dann stell ich nämlich da meine Bladelkisten her. Da hab ich keine Kiste mehr. Pass auf. Kommt der Ofen da auf, ich seh das. Macht sehr gut. Meine Bladelkisten. Warte mal. Kiste, ah, da is. Das muss schon passen, gell? Pass auf, jetzt muss ich das grad einmal da umwerfen. Ja gut. Die brauch ich zum Heizen. Okay, Burm, das is auf jeden Fall unser Küch. Und sie is nicht von Ikea, sondern von mir. Was hab ich noch? Das Ding da, gell? So was hab ich eh noch. Ja, warte mal. Da hab ich noch Bladel. Oh, ich hör's schon wieder. Die Weden kommen. Die Hinterwäldler-Kannibalen. Was haben wir das Regal? Tun diese. Haben wir da ja. Es schaut auf jeden Fall gemütlich aus, gell? Tät ich mal sagen. Kann die nur noch aufwerfen. Dann werfen wir noch. Dann steht zumindest ein bissel was drauf. Okay, Burm, jetzt muss ich grad noch meinen Eingang machen, gell? Jetzt ist natürlich die Frage, wie mach ich das, hä? Oder machen wir's wie gehabt, hä? Einfach da Dach drüber. Und da einen Zaun her. Oh, jetzt hab ich keinen mehr. Wie schaut denn aus? Man kann losen, oder? Ja gut. Okay, bin einverstanden. Passt schon. Jetzt muss ich allerdings, scheiße, jetzt muss ich wieder graben. Etwas graben. Und zwar um 2. Alter, da kommt der Zaun her. Dann kommt der da weg. Ja gut, hilft nix. Der Gartendirl und mein Eingang natürlich. Ja, so hammer das Getrummel. Jetzt steht natürlich der Baum. Oh. Jetzt mir natürlich der Baum weg. Und der da drüben genauso. Um 2 versetzen. Scheiße. Ja gut. Das hilft eh nix, gell? Aber erst mal schaufeln. Na, wart einmal. Zwei grün. Pass auf, das gehört dann da um. Moment, paar Blattl. Den Baum reiß ich ab, gell? Und den anderen auch. Da pflanz ich einfach zwei nei, ja. Und da muss jetzt natürlich der Weg weg. Weg mit dem Pflaster. Mein Gott. Das hat der Pflastermeister aus Bayern so schön gelegt, gell? Jetzt reißt er's wieder ab. Und zwar bis daher. Die zweite Reihe auch noch. Die dritte kann ich lassen, gell? Aber ich mein, wenn ich's jetzt nicht tu, dann kann ich's später nimmer machen. Wer weiß, was ich noch alles baue. Ich mein, Ideen hab ich noch einige. Oh Gott, hilft nix. Jetzt mal die Scheiße weg. Schwein, nimm die Nacht. Ich weiß ja nicht, was hab ich das letzte Mal erzählt? Ich glaub, das letzte Mal hab ich gesagt, dass ich ein Getreidefeld bauen möchte. Jetzt hab ich mein Bauernhaus umbaut. Ich glaub, das wird nie was mit dem Getreidefeld. Aber zu dem kommen wir schon noch. Was soll denn das sein? Okay, da brauch ich grad noch meinen Weg. Pass auf, die Scheiße weg und das geht rauskommen. Ein kleiner Erdaushub, gell? Für den guten Zweck. Ich mein, so weit hab ich heut noch nicht gebuddelt. Heut hab ich mehr gebaut. Was haben wir eigentlich, pass auf? Obsidian Mining Cell. Was hab ich da? Ja, wart einmal. Iron Mining Cell. Welches ist denn besser? Eisen, gell? Hätt ich schon gemeint. Na, wart einmal. Das bleibt, gell? Erst einmal. Und mein Pflaster, oh. Da hab ich einen ganzen Haufen davon. Sehr gut. Da kann ich ja wie deppert pflastern. Und wir pflastern zurück. Und so ist verkehrt. Oh Gott. Leafy, so mol. Mach du heimgehen, ha? Ja gut. Wollt net heimgehen. Ich wollt lieber zugrunde gehen. Okay, dann Leisung. Oa Reim hammer noch. Eine Reihe.